gebe meiner Tochter möglichst all das mit, was wir damals in unserer Jugend eben nicht mitbekommen haben. Früher war es immer wichtig, dass ein Mädchen damenhaft überkommt, damit sie später auch dem Klischee dann gerecht wird, wenn sie reinwächst. Und genau das möchte ich im Prinzip verhindern. Sie soll nach ihren eigenen Angaben und Wünschen und Vorstellungen sich entwickeln und fühlen. Und das beinhaltet auch, dass ich sie entscheiden lasse, was sie zum Beispiel anlegen möchte, sagen wir an ein Verwandtschaftsfest. Damals, als ich in der Jugend war, in den Teenagerjahren, war es so unglaublich ein Kampf, dass man möglichst dem Klischee entspricht. Und ich habe das als eine schmerzhafte Zeit empfunden, weil rückblickend bin ich in meinen Augen ein grossartiges Mädchen gewesen, eine grossartige junge Frau, die alles mitbringt, was man braucht, um das Leben zu geniessen und zu sich selber zu stehen. Aber ich habe eigentlich genau das Gegenteil davon gemacht. Es ist lustig, weil das Thema ist jetzt natürlich in ihrem Alter sehr präsent. Und es fangen jetzt die klassischen Sachen an mit «Mami, habe ich zu dicke Beine oder habe ich lange Beine? Habe ich von der Figur her so eine Figur, wie man es sollte haben, damit man perfekt ist?» Und ich sage ihr immer, im Prinzip ist das alles nicht wichtig, wie du bist, sondern wie du dich fühlst. Ich habe mich selber sicher nicht akzeptiert. Wie man zu einer Akzeptanz kommt, ist, glaube ich, die schwierigste Frage von allen. Weil ich kenne so unglaublich viele Frauen, die sind wunderschön, die entsprechen auch diesen gängigen Klischees und die sind genauso unzufrieden. Also denke ich, muss man bei sich innen anfangen zu arbeiten und wegrücken von diesen Klischeebildern und von diesen Vorstellungen, die man eingeimpft bekommen hat als junges Mädchen. In der Gesellschaft muss sich noch einiges entwickeln, wenn es um Body Positivity geht. Wie soll ein Mädchen in diesen wichtigen Jahren daraufkommen, dass sie ja eigentlich gut ist, so wie sie ist, wenn man das gar nicht bespricht, sondern nur auf dem Pausenplatz hört, dass die eine eben die perfekten langen Beine hat und die andere ist super sportlich und die isst ein bisschen zu viel. Meine Tochter ist wirklich so vorpubertär, in diesem Alter angekommen. Und eben dort wird mir auch wieder klar, dass sich nicht viel geändert hat. Weil ich höre ja auch Gespräche, die die Mädchen untereinander miteinander führen. Und die weichen nicht sehr ab von denen, die ich damals erlebt habe. Dort versuche ich genau einzuhängen und zu sagen, da musst du gerade aufhören. Gerade jetzt essen wir extra ein Glace. Und sind glücklich darüber, wie wir sind. Und jetzt zählst du mir 3 Sachen auf an dir, die du wundervoll findest. Als meine Tochter das erste Mal zu mir kam, um über BHs zu reden, musste ich mein Schmunzeln verstecken, weil das findet sie gar nicht lässig, dass Mami da am liebsten eine Party schmeißen. Aber ich bleibe dann ganz cool und tue das ganz locker und nebensächlich abhandeln. Und ich merke dann aber schon, wie wichtig das Thema für sie ist. Ein BH steht für einen ganz wichtigen Schritt, wo junge Mädchen zu jungen Frauen werden lassen. Als Symbol steht das im Prinzip. Der Umgang mit Lingerie hat sich unglaublich gut verändert, Gott sei Dank. Als ich Teenager war, hat es einfach gewisse Modelle gegeben für gewisse Grössen und dann war es relativ schnell fertig. Also, ich habe so die schönen weißen Mami-BHs bekommen, mit den Bügeln bis da rauf und habe mich eigentlich kreuzunwohl gefühlt. Und das Schöne finde ich, dass man heute wirklich schaut, dass die Frau sich darin wohlfühlt. Als ich in diesem Alter war und zum Beispiel das erste Mal meine Tage bekommen habe, haben wir darüber nicht reden oder sich freuen. Sondern es war eher etwas Schamhaftes. Und ich weiss noch, ich hätte an einen Wettkampf gehen. Ich hatte Turnen damals. Und ich hatte so Panik, dass jemand mitbekommen könnte, dass ich meine Tage habe. Und gerade im Hinblick zum Beispiel jetzt bei meiner Tochter, bei ihrer Entwicklung, möchte ich ihr mitgeben, freue dich über alles, was mit dem Körper passiert. Das sind alles wundervolle Sachen, die dich zu einer Frau machen. Und du darfst auch zu denen stehen. Ich erlebe jetzt sehr häufig in den sozialen Medien, dass man ein Model nimmt, das etwas nicht ganz einem Klischee entspricht und das verkaufen wir dann und wir lieben dich trotzdem. Aber das ist eigentlich manchmal ein Hohn für Frauen, die mit ganz anderen Sachen ihre Schwierigkeiten haben. Wenn man von Body Positivity redet, dann heisst es, genau diese Frauen zu integrieren und mit ihrer kompletten Schönheit zu zeigen. Ich liebe es, genau das zu verkörpern für Beldona, weil da kann ich ruhig dazu stehen, ich bin nicht eine klischeehafte Frau, die dem Modeltyp entspricht, wie man es kennt hat vor ein paar Jahren.
Und dass ich die Marke trotzdem verkörpern darf, zeigt mir auf, dass eben bei deinen Unternehmen viel passiert ist. Nicht bei allen, aber Belldona ist ein wundervolles Beispiel dafür.